Der Sonntag beehrt uns mit bis zu 14 Stunden Sonnenschein und einem Höchstwert von 25 Grad. Erst in der Nacht ziehen Wolken auf und das Thermometer sinkt auf 13 Grad. Der Montag präsentiert sich anfangs noch freundlich mit einem wolkenlosen Himmel. Abends gibt es allerdings Regenschauer und Gewitter. Die Temperaturen liegen zwischen 12 und 24 Grad. Ähnliche Temperaturen gibt es auch am Dienstag. Es wird aber trocken bei einer lockeren Bewölkung. 25 Grad und Sonne pur bringt dann der Mittwoch.